Was tun gegen Schnarchen? Wenn du das gerade suchst, hast du wahrscheinlich schon einiges ausprobiert. Andere Schlafpositionen, Fenster auf, früher ins Bett. Und trotzdem schnarchst du oder jemand neben dir. Der Fehler ist meist, dass man versucht, das Geräusch zu bekämpfen, aber nicht die Ursache. Schnarchen entsteht fast immer, weil nachts nicht genug Luft durchkommt. Und genau dafür gibt es ein paar einfache Ansätze, die deutlich mehr bringen als Zufallstipps. Der wichtigste Punkt ist die Nasenatmung. Der häufigste Grund für Schnarchen ist eine eingeschränkte Nase. Wenn nachts zu wenig Luft durch die Nase kommt, atmest du automatisch durch den Mund. Dadurch entstehen Vibrationen im Rachen und genau das ist Schnarchen. Eine sehr einfache Lösung dafür sind Nasenpflaster. Sie öffnen die Nasenflügel mechanisch, ganz ohne Medikamente oder Eingriffe. Viele unterschätzen das, aber wenn die Nase frei ist, verschwindet das Schnarchen bei vielen Menschen deutlich oder wird zumindest leiser. Passende Nasenpflaster habe ich unten in der Beschreibung verlinkt. Der zweite wichtige Punkt ist die Schlafposition. Besonders in Rückenlage schnarchen viele Menschen stärker. In dieser Position fällt die Zunge leicht nach hinten und verengt die Atemwege zusätzlich. Die Luft muss sich dann durch einen engeren Raum bewegen, was die typischen Schnarchgeräusche verstärkt. Deutlich besser ist die Seitenlage. Wer sich nachts unbewusst immer wieder auf den Rücken dreht, kann mit speziellen Kissen oder einfachen Schlafhilfen nachhelfen, um die Seitenlage beizubehalten. Ein dritter Faktor, den viele komplett unterschätzen, ist die Raumluft. Trockene Luft reizt die Schleimhäute, sie schwellen leicht an und verengen die Atemwege zusätzlich. Gerade im Winter oder bei trockener Heizungsluft kann Schnarchen dadurch deutlich schlimmer werden. Eine etwas höhere Luftfeuchtigkeit im Schlafzimmer, zum Beispiel durch einen Luftbefeuchter oder einfache Maßnahmen, kann hier spürbar helfen. Zusammengefasst heißt das: Sorge dafür, dass die Luft nachts gut durch die Nase kommt, vermeide wenn möglich die Rückenlage und achte darauf, dass die Raumluft nicht zu trocken ist. Wenn dein Schnarchen vor allem mit einer verstopften Nase zusammenhängt, sind Nasenpflaster oft der schnellste und einfachste Einstieg. Die passenden habe ich dir in der Beschreibung verlinkt.